Professor Krelix hat insenant 4 sens jaren archaeologische Arbeit in der Galaxie Vielgesean. Hat verschollen Zivilisationen aus Gegraben, als Sprachen Anschluss, die der Überlicht geschwindigkeit vorosgingen, und einmal versantlich en Plage Fulanden muss freisetzt, midem 3 Monat lang verandelen müsst. Aber nicht, absolut nicht, hat jachen auf den Anblick en manchant vorberette, der in Klenkin zuene aktiven archaeologischen Ausgraben auf enem Mond Miko matambare Atmosphäre mitbracht. Captain Morrison, sagt Krelix, descendrei au gentiel unabangig venenant des Schwankten, maximal missbilligum zu vermiteln. Dies ist en beschrankt Forschungsstadt. Wir haben dies Ausgraben ausdrücklich als Gefahrensstufe 9 kategorisiert. Gib Energiesignaturen, die wir nicht verstehen. Gib Artefakt, die beresoimen Timiglieder jenes Krankeno gebracht haben. Und sie haben en klein menschlich Larve mitgebracht. Jack Morrison, der in sene Fliegerjack und Cargoos viel zu Spantosa, zuckt mit den Achseln. Si estema. Und mein Babysite hat in letzter Minute abgesa. Was sollt ich tun? Si mit dem Autopilotant auf dem Schiff lassen? So kommt es überraschenden Hyperumsprungen in unbekannt Sektoren. Emma ihrer Setwar von Krelix au Gentielen völlig fasziniert. Papa, warum hat der lila Mann martig aux gens? Emma, wir haben darüber gesprochen. Ist une Fliche, si wir martig gesünenan. Professor Krelix hat servornem au genant en sel. Krelix macht in geroch wie in Luft vers l'irandé du Delsac, was sen species urosrin von frustration benuts. Dies ist höchst irregular. Der Rawird von diesem Protokoll bruch erfahren. Der hat mich gebetan, si ihrer zu fliegen, wie ich der en sich Captain bin, der weiß, wie man das Tetatrumerfeld navigier, on in confetis erissen zu werden, widert Jack fröhlich. Also, wenn sie nicht zu Fuß zur Zivilisation zurückwollen, konzentrieren wir ein Vielecht darauf, warum sie mich überhaupt ihrer gerufen haben. Das Artefakt des Urkatianer étincelle. Die Wahrheit war, Krelix müsst sich konzentrieren. Den in der mit der Ausgrabungsgrube, Geben von Brandspuren und den Überresten dreie certerer Forschungsdrohnen, das ein Objekt, das jeden Wissenschaftler in seinem Team gleichzeitig begeistert und erschreckt. War ein Gefahr cylindrisch, etwa enorme Talang und mi Inskriften bedeckt, die in einem schwachen goldenen Licht leuchteten. Das Metall, voll se Metall chien jenach blick winkel die Farben zu wechseln. Lila, dann grün, dann in Bloton, der in der Standardspektralanalyse nicht ganz existiert. Und jedes Enseln Wesen, das versus Stat, es überuren, war Joalsam abgestossen worden. Setter, sagt Krelix und gestikuliert miswei sene Vorderarm, die verloren waf der Urkatiane Krieger. Jek pfifles. Die Urkatiane? Haben die nicht die Halbgalaxie Robert, bevor sie vor Zwölftausend Jaren mysterieux verschwanden? In der TAT. Und laut den Inskriften, die wir übersetzen konnten, wir dies waf nur von ihren größten Champion geführt. Hier steht, und ich zitiere, nur der mächtigste Krieger, in Zalosen Schlachten bewar, des sans geste mit dem Feu de Waren Kampf brennt, darf dies elige Bewaffnung beanspruchen. Alandran werden allemand gelaft befinden und bezet gestossen. Das ist ziemlich Metall, sagt Jack. Was hat Metall d'amis utin, Krelix au gentiel kreusten sich vor Verwirrung. Schon gut. Was passiert, wenn je m'en urdige et berure? Oui sur Antwort strecktene von Krelix et assistantant, et in mutige, aber Richter sexarmige hexapod namenril, et nantentakel aus, das Artefakt en Zustupsen. Et gab in Geroch, alwur die Realita xen, et in goldne Lichtblitz, und plötzlich war il Kopfüber in ene Schneewe dressig Möta entfernt en Gebete. Trotz der Tatsache, das diese Mond tatsächlich kennen schniat, hat das Artefakt jachen enchaînant speziell für den komödiantischen Effekterze. Emma klatscht in die Hand. Nochmal. Nochmal. Jacob Siof, bevor sie zu dem Artefakt watchen konnt. Lass den besan le standen stock nicht en fassant, Schatz. Aber Papa, ist hübsch. Viel Dinge sind hübsch. Supernova sind hübsch. Die Plasmasturm auf Viridian sind hübsch. Wir fassen die auch nicht an. Krelix macht sich misweiend en notizen auf senem datant pas, waran miden andran bedan dramatisch gestikuliert. Fasziniert.
Das Artefakt stößt nicht nur die Urdigen AB, sondern sen réaction au chanant des versus zu calibrierant. Ril Tentakelberurin resultiert Ingerung fugige romliche verschibum misusatzliche de mutigen. Al commandant Jex versust, emis Volenkraft zu Greffen, wurde durch die Ober Atmosphäre geschleder und müsste gesüttelt werden. Oasi este also der Plan, fragt Jek und Jelt fest, die sich jetzt loswinden wollt. Wir haben nach commandant Troak von der galaktischen Verteidigungsstreitkraft geschickt. Wir General der Standen treffen. Engement dieswaf beansprüchen kann, dan 50 Bericht ist Tadello. 372 bestätigt siège. Beziekt den Kriegsern von Proxima. Yeltim alingant die Schwarm Invasion in der Schlacht von Krionen auf. Nicht würdig ist, dann vielleicht niemand in der Galaxie. Jek nicht nach danklich. Dan zert Emma en seinem Kragen und flüstert laut, Papa, ich muss pipi. Krelix o genstiel sanken in Geschlagenemin. Das würde in serlange tag werden. Der fliegend Dragon. Commandant Troak traf Geno 58 minuten spatein, den wardai arvon ozan, die alpinklich betrachtet, 2 minuten zu früh zu sein. Tocht aus seinem Militar transporté auf wie in Wanden der Panzer, bedeckt misermonielan Arben und Metallen, die bem bewegen klangen. Zweieinhalb Meter groß, Schuppen in der Farbe von Kanonen Metall, Miojan, die Schwachrogluten, und enem Kiefer, der wahrscheinlich durch die Ulanplatten en Raumschiff besser kommt. Emma, Gerard von den tragbaren toilettans Urugjeker, Sayachen mi grossen Ojan. Papa, ieste das ein Drache. Das ieste commandant Troak, Schatz. Ieste ein Sorier. Ser de courir. Ser respectir. Admet feu. Trop aux gens fokussiert sich auf den kleinen Manchant. Ich atme kein feu, kleine Mensch. Ich atme und Rüm. Das klein, alur de Wetin, sagt Emma ernst. Jek verknif sich in la Chaîne. Krelix aus, al wollte in Dios Grabungsgrub kriechen und sich vergraben. Commandant Troak, sagt der Professor Schnell, fühlen ein Durchschieren Wesen Edgert. Ici CN, arte das Artefakt. Haben en Zeremonielan Zugansweg vorbereitet, und ich hab mir die Freigenommen, mein Team diesen historischen Moment aus 17 verschiedenen Blickwinkeln aufzeichnen zu lassen. Troak nicht, sein massive Kopf bewegt sich mit dem Gewicht absolute zu Versicht. Ich hab die Urkatiane Krieger gesant Militarkarriere lang studiert. Ihr Kampfphilosophie, ihr Trainingsregime, ihr Ehrenkodex. Ich hab mein Leben nach ihren Prinzipien modelliert. Wenn dieswaf enan urdigen Krieger sucht, wird sie enan in mir finden. Begann senan zu Gang, und Jek müsste zu geben, warziemlich beeindruckend. Troak bewegt sich mi eine Kombination aus Mu und Kraft, die darauf de tête, das dich et physis ersteren und dabei gut aus lassen kommt. Die Alien Soldaten, die IHN beglete retten, standen stram. Krelix Forschungsteam Jelt kollektiv den Athemen. Nach den alten Kodexen des Kampf, ten Troak, sen Steam alt über die Grabungsstadt, comme ich vordies elich Bewaffnung allein Krieger, der in den Feuernzalose Konflikt geprüft wird. Ich hab dem Todienes aus Gesean und bin sigrech ervorgegangen. Ich hab die Schwachen vertedi und die Angrechten niedergestreckt. Ich bin nie zurückgewichen. Ich hab mich nie ergeben. Ich hab nie en Niederlage gekannt. Das sind en mange nimal, murmelt Jek. Emma interessiert sich mehr für ihren Saftkarton. Papa, der schmeckt lila. Das ist Trobe, Schatz. Jetzt PSCHT, der Drachenmann hat Gerard enormément. Troak streckt en bekralt an aus, sen Schuppen chinen von comme je altene Energie zu Chimern. Sen Finger naertan sich dem Artefakt bis auf Wenich Zantimete. Das Golden Leuchten intensiviert sich. Krelix bet sich gespannt vor. Dan berührt Troake. Das Gerochoir, allachement das Universum Jorfe. GAB enan Lichtblitz, Soel, das die Sicht alle für Vol 3 Sekunden Weisswürd. Algek wider CN Kont, war Troakweg, Enfak, Volstandig von der Grabungsstadt abwesend. WOISTER1, fragt Jek und Sassich Krelix überprüft ektig sen sensoran. L'autre diesen Messingen ISTER1 Jfar 45 Meta in dies Richtung ein Ogenstiel zekt Kerzangrad nach oben. 600 al nach oben.
Auch Überinan, von sekund zu sekund grosse werdend, war commandant Troak, der sich überschug und krechen das waren wahrscheinlich sehr würdig Kriegsschreien sene Muttersprach Osties. Landet mienem donnern den Krak in derselben Schneewe, da iril zuvor erwichtat, da irgendui grosse je worden war. Emma Kichert. Der Drachenmann ISTG Flojan. Isaudet. Das Abish Joséan, Schatz. Das war tatsaklich Serge Flojan. Troak befret sich mis au viel Wurd aus dem Schnee, wie in Zweinalb met a grosse Kriger auf Bringen kont, waren mi Frost bedeckt war und sen Metall al vereder waren. Das Artefakt funktionieren de tig Felleraft, verkundet Ich binoche de courir. Men wurdike IST in 17 stern en systemen documentier. Vielecht, sagt Krelix de Lika, intercheden sich die Kriterien der Waf Vondem, was wir angenomen haben. Der Fele in der Übersetzung règle droite. In den nächsten 20 Minuten versus ten si aller. Commandantin Zara, et in cristalline Wesen von der Roche Gravitation swelt Obsidian Prime, die enan frachtter Stemmen kont und en mal enan Meteors ust Objeschlagen hat, naert sich mir ruigem vertroin. Das Artefakt schlödert si etlich durch drei Forschungszelt und irgendui in enan offan verpakuns Schom, der sekenden zuvor nicht existirat. Al naxt kam das Kollektiv, en Schwarmgest Entita, die exact 1047 Enseln Soldaten repräsentiert, die nach der Schlacht von Araxus UNM Enzigen bewusst Verschmolzen waren. Sinaertan sich alenet und sprachen in perfektem Gleichklang über ihr kombiniert militarisch Erfahrung aus 12.000 Jahren subjektive Kampfzet. Das Artefakt antwortet, indem et si wider in 1047 server wirt individuen trent, die plötzlich über die Gesant Mondoberflash verstre waren. Das ist unlogisch, knurrt Troak, descend stolzen de tig vers l'histoire. Ich hab die Kamp bewertung in der Verteidigungsstreitkraft. Krelix scrollt fiberaft durch sen über 7 ans. Wartensi, et könnte in fele in mene interpretation vorliegen. Der Alturkatiane dialekt ist extrem komplex. Alish machtigster Kriger, in zalosen schlachtan bewar über 7 tab, abish möglicherweise en nuance in der kontextuellen Grammatik Struktur übersehen. Was für en nuance, fragt Jack. Passt nur albof, veillema enant interessantan Stein entdeckt atund versucht, IHN in den man zusteken. Diar, die alle verander, sagt Krelix lansam, sen ogenstiel convergirtan minem verstan ni of das Artefakt. Diar, die bedete, das wir möglicherweise völlig falsch Kriterien je teste haben. Emalies Irenstein fallen und sadas le stand Artefakt minem intéressant. Papa, kann ich jetzt den glanzenden Stock altan? Ime nok nein, Schatz, der glanzend Stock mag nicht, je altan zu werden. Aber ich hab net Geoffra. Das ist sehr reflich, aber Emma, wart. Si watschelt bered darauf zu, ihr kleinen ben bewegten sich mit diese unofalsamen Dynamik, die nur vierjarich besitzen. Die Dynamik, die zivilisationen gestures und eltern set embegin der Zeit erschöpftat. Gekestet nach vorn, aber Emma hat für jemanden, descend ben ajfar zwanzig Zentimeter lang waren, bere en überraschend geschwindigkeit aufgebaut. Troak bewegt sich, abzufangen, sen Kriegerflex setzten aber Krelix ob alvier arminene gest, da irgendui gleichzeitig stop und onein und bit las mich nicht den Toden kind miterleben vermittelt. Wenn wir sie plötzlich packen, könnten wir sie dazu erschrecken, auf das Artefakt zu fallen, schrie Krelix, sen ogenstiel waren praktisch verknote. Gekrutscht drei metavor Emma zum Stillstand, da iren zugang gestoppt hat und jetzt entfliegen sa, da auf dem Boden gelande war. Emma, Schatz, wie wäre, wenn wir Papa schief en géant? Du darfst Knopf drücken. Ich will zuerst den glanzenden Stock sehen. Der glanzend Stock ist kein Spielze. Das sagst du ime über die Gutansaken, sagt Emma mider arvon logique, die eser noir, wenn man vieillard, und für jeden alterant absolu kenan sinergab. 3-4 mètres schwer, sen clo en zukten. Captain Morrison, contrôlirant si iren nachwish. H, klar. Lassen si mich en fak menant klenkin contrôle Knopf benutzen. Den hab ich direkt neben menem Geld regnant lassen schalte und menem achtsten den sofort schlaf dreregle jekschlich lansam vorwar. Emma, was, wenn wir enant dil machen? Du fast den besan stock nichtan, und wir rollen weltro meyes. Emma au Jean le jetetant off.
Das mit den Bros Kristallen? Genoux das. Okay, si want sich vom Artefakt AB und Trans zurückzugek, der simider erlechterin en manophobe, der Gerard enem diplomatischen Zwischenfall aus Jewischen war. Krelix entlert oui et in ballon. Das war viel zu knapp. Das Manchanquin ad Benai et in Artefakt berur, das Meurer aus Jubildet Kriger jenes Krankeno Gebrachtat. Si este in Ordnung. Kris abgehande. Konan wir vielech tenans on dies dingzien? Aber troag jing jetstof und abe, Saint-Chouans pet vor frustration. Das ist inacceptabel. Ich bin commandant troak. Ich hab 3 cents jarlan in 17 verschiedenen Kampfdisziplinen trainiert. Ich hab waffen von 40 spécies mester. Ich hab dai al temps texte der urkatiane kriger grünliche studier al jedes le band oisan. Und ich kann ihr waf nicht beansprüchen? Commandantin Zara, dai sich aus den Forschungszelten befreit, naert sich wieder. Ihr kristalline Körpe subjetzt vor entschlossenet. Vielech der forder das Artefakt enans spezifischen gestes Zustand. Völlig Konzentration. Absolut Zen. Die Claret des Yel, dai aus perfectem in ren Frieden kommt si setzt sich in Meditation schaltin, dai furgemanden aus le bandem Edelstein physisch möglich ossa. 5 vol minuten lang sumt simi ene frequenz, dai allen dai zan schmerzen lies. Dan, straland vorru, stand si auf und jing mider en mu ene balletanzrin aus terem schmuck auf das Artefakt zu. Si cam bis auf 6 cm errant, bevor das Artefakt in Geroch oui en antocht poson macht und si in enem block desselben mysteriosen Schnee en Schloss, diesmal mi ene Schleff obandrof. Warum macht es ime wider Schnie, fragt Jack. Wir sind auf enem mond mi comme atmosphäre. Woher bekommt überhaupt das Wasser? Das ist ein Sergeringst Sorge, murmelt Krelix. Das Kollektiv, das sich handlich von der Gesamten Mondoberfläche wider zusammensch setzt, naert sich mi neuer entschlossenet. Sie retten en Theorie. Wir glauben, das Artefakt erfordert nicht individuell stark, sondern Kollektivkraft. Der Verint will viele Krieger, die alle handeln. Deshalb werden wir erfolgreich sein, wo individuen versa haben. Si Bild de temps en perfekt Phalanx, bewegten sich in absolute Synchronisation und changeant in tosan Stimen, da ihr janduis UNM en zigen ton harmonisierten. War wirklich entschüchternt. Sogar Jack war in wenig beeindruckt. Das Artefakt wartet, bis sinur noch Zentimeter entfernt waren, spielt dann enan, was man nur al Jarmarkt zum Defekt bezeichnen konnt, und teleportiert jedes Mitglied des Kollektiv en enan separatant ORT, diesmal so, das die Wörter en Ether versus Zulezan waren, wenn man ihr Körper vom Orbit aus betrachtet. Krelix et Satellitan feed bestatigte. Troak brüllt vor Frustration. Das ist absurde. Was will dies waf? Ich hab Kriegsherren Bezier. Ich hab Armin et Robert. Ich hab Hubert Jarindert geschliffen feiketan. Vielech ist das Problem, sagt Krelix les und start auf sein d'attend Ich hab die Inschrift mi ene gründlichen linguistischen Matrix ne analysier. Der Satz, den ich mi machtigster Krieger, in Zalosen schlachtan bewar über Stab, at jenach Kontext meurer möglich bedeutingen, und en alternative über zum Lotte, un blaste von der Last der Gewalt. Das ergibt keinen Sinn, sagt Zara, ime nog tropfen vom Geschmolzen anschni. Ist en waf. Waffen werden für Gewalt verwende. Werden si das, Krelix o genstiel schwankten une abanjig vonenande, in zechan, das ertief nachdacht. Oder haben da urkatiane etwa verstanden, was wir nicht verstehen? Vielecht schätzten si etwa über bloß Kampfkraftino. Troak schnot. Die urkatiane haben da halb Galaxie Robert. Si waren da wildesten Krieger in der bekannten Geschichte. Si schätzten ken schwach. Si sind auch mysterieux verschwunden, warf Jackain. Vielecht hatte sich auf Flanchsicht nicht wirklich für sie ausgesalt, weil Krieger süßen. Emazert en Jack. Papa, mir jest langweilig. Kann ich jetzt mit dem Stock spielen? Ime noch nein, Schatz. Aber niemand sonst spielt d'ami. Das Lidaran, das erdei le time wider in Schneewehen wirft. Ich mag Schneewehen. Ich weiß, dass du das tust. Du ist auch gern Dreck, aber wir versuchen, auch das en sus kranken.
Krelix murmelt jetzt vor sich und führt berechnen durch. Un blasté von Gewalt, Rainer Kampgest. Un befleckt von Hass. Was, wenn die waf niemanden will, der viel Tange schlagen hat, sondern jemanden, der on die Korruption décriege kampft? Jemanden, des sans geste wild, aber nicht durch bitterke verarte ist? Also, was, ein Kind, sagt troak mi schwerem sarcasmus. Vielecht sollten wir sogling aus der ganzen Galaxie offre und sehen, welchen die superwaf bevorzu. Allachten über die absurdita. Allo sejek, der emailelt und plötzlich ein zerkalt Gefühl der Erkenntnissen wirbel solo skrichen spürt. Oh nein, sagt Was, fragt Krelix. Nicht. Definitiv nicht. Wir sollten jetzt gehen. Emma brocht ihren Mittagsschlaf. Ich will keinen Mittagsschlaf. CNC, si ist sehr müde, das macht sie widerspenstig. Aber Emma hat diesen Blick in ihren Augen. Den Blick, den jeder Elternteil zu erkennen lernt. Der Blick, der böse, ich habe toi entschieden, und kein Kraft im Universum wird mich aufhalten. Si on sich mit der Schlüpfrigen entschlossen hätten entschwettetan Wiesel aus Jack Armen frei und rand auf das Artefakt zu. Emma, nein. Quel Characker scintillant. Diesmal kommt sie niemand aufhalten. Emma klein und entschlossen das Artefakt, bevor Jack die Distanz schließen konnt. War 3 Schritt entfernt. Troak brüllt mit Tendrin. Krelix o Janstiel waren voran setzen velig star geworden. Commandantin Zara Sabereweg, un feig, Zuzuzean, wie ein Kind verdampft wird. Das golden Leuchten intensiviert sich. Energie knistert über die Oberfläche. Emma standen von der statischen Elektrizitas überge. Und dann kichert sie. Papa, kitzelt. Das Artefakt schlödert sie nicht in die Stratosphäre. Schloss sie nicht in Schneein. Teleportiert sie nicht über die Mondoberfläche. Stattdessen schrumpft und formt sich die Altwaf der Urkatiane Krigeruem, verandelt sich von einem in Metallangen Ilinde des kosmischen Tod in etwa, das Ingefar die Größen Spielzeugschwertat, perfekt proportioniert für die andene Vierjährigen. Das golden Leuchten wechselt zu einem fröhlichen Pink. Was, sagt Troak trocken. Passier hier. Emma yeltir ne waf tri un firoche. Chaud, papa. Emma gmisch. Das seh ich, Schatz. Das ist großartig. Sehr benruigeant, aber großartig. Krelix naert sich langsam, syndatant paus gestrekt, die sensoren spilten verrückt. Unmöglich. Die Energiewert sind stabil. Das Artefakt hat sich mir verbunden. Hat sie als sen waf entragera acceptir sen stim stieguem 3 Oktaven. Menschlich kind ist jetzt der Trajet der machtigsten waf in der alten galaktischen Geschichte. Darf ich behalten, fragt Emma. Absolut nicht, sagten Jack und Krelix gleichzeitig. Emma gesicht rinselt sich zu diesem Vorwutanfall ausdrück, den Eltern fürchten lernen. Aber bevor sie die Wutanfessen konnt, drückt sie versentlich den Griff der Waf. Ein goldene Energiestrahlschoss Hero, löst en Felsen von der Größen Transport-Shuttle auf und schnitzt ein Smile-Gesicht in die Klippen da Ante. Hübsch, sagt Emma. Nicht hübsch, kiekt Jack. Serge farlich. Ganz und gar kein Spielze. Aber Emma wedelt beredami herum, und mi jeder Bewegung gescha etwa. En Kraftfeldbubble Chien und Verschwand. Der Boden inteinan welt sich wie Wasser. En holographie chanzej materialisiert sich, die enchaînant taktisch camp informationnant in en sprach zekt, die niemand le kont. Und dann begann die waf unerklärlich Airways, en flott klein Melodie zu spielen, die wie en Spilur gemischt mi en Termin klang. Last offeren, stun troak. Ich kann das nicht mi ansehen. 300 Jahre Militärdienst, und ich werde von en menschlichen larv mi en Saint-Jean Superwaf in den Schatten gestelt. Emma tanzt jetzt, dreht sich im Kreis, waren das Artefakt dazu klimpert. GD Dreunger en klein lokalisiert Schwerkraft Anomalie, die Aralena schoben schweben lies. Emma, Schatz, kannst du bitte offeren, dich zu drehen, Fletjack. Aber Papa, das macht Spaß. Krelix macht tektisch notizen. Das Artefakt reagir auf ihre Absicht,
aber mi enem Spielfilter en jouandais. Alsi et toi ubc Walt, Schnitz et decorative Muster. Alsi die Spilur en irem letzten Geburtstag Genos, Erzet et Anlich Geroch. En interpretier ihr Wunsch durch die Lins des Kinlichen Wunder Stad der Kampfwandlung. Si agent also, die Gefahrlich Stoff in der galaktischen Geschichte wird jetzt von jemandem kontrolliert, der im noch nicht sen et genanch üben kann, sagt Jack. Im Wesentlichen, J.A. Kommandantin Zaratrat vorsichtig vor. Kind, darf ich die Waf intersuchen? Emma klamert si schützen dans ihr Brust. Nein, si je mir. Der Glanzand Stock at mich ausjualt. Das Artefakt pulsiert justement und tenant clénant rejambogeant über ihrem Kopf. Troax setzt si schwerfällig auf en Felsen, Saint-Krieger stolz war grünlich demolir. Ich hab drei Jarindert lang trainier. Drei Jarindert. Da, sagt Jack und Tatscheld die massiv alienschulte. Wen es hilft, si weger si schoch, ihr Waxmal stift zutelan, also sind sie in gute Gesellschaft. Emma benutzt das Artefakt jetzt als Ege und richtet sen Strahl auf verschieden Objekt und wie in en Farbanzu. En Forschungsdrone wird lila. En Ausrüstungskiste wird Carrière. Krelix et Linker Ogenstiel le Stet jetzt Neongrün, obwohl le noch nicht bemerkt hat. Wir müssen verstehen, warum, sagt Krelix vers Wefeld. Warum hat es si ausgejualt? Was besitzt sie, was die größten Krieger in der Galaxie nicht besitzen? Jex assen tostean, die Gerard ein sehr ernst gesprach mit dem Artefakt darüber führt, ob weltromeyes bcc al normal yes. Die waf chiens justement zu klimpern. Ich hab en Theorie, sagt Jack langsam, aber die wird ihnen wirklich nicht gefallen. Dilection der Urkatiane épée croisée bébé. Krelix arbetet die Nacht durch, Saint-Jesant Forschungsteam führt linguistisch analysant, historisch Kerverwes und Energiemusterverglech durch. Am Morgan, Alema ausirem Mittagsschlaf erwagt und das Artefakt imenok wie enante die Baren inklamert, at sen antwort. Die Übersetzung war falsch, verkundet Krelix, sen Ogenstielingen vor Erschöpfung erab. Katastrophal, penlich falsch. Troak, der die Nacht d'ami verbrachtat, sen jesant existence zu interfragant, blickt auf. Erklarancy. Die Inschrift lote nicht, nur der machtigste Krieger, in Zalozen schlachtan bewar der Urkatiane dialekt at contextuel modificatoran, die bedetun volstandig andern. Elotet at saklich, nur der Genige, descend gest on den chatan der last des Kampft. Das ist naesu identisch, sagt Zara. In ihrer Sprach, J.A. In ihrer, nein. Die Urkatiane retten sibzen verschieden Wörter für Krieger. Das hier verwandet war, Kalchara, bedete spezifisch der Genige, der mir einer Absicht Kampft. Ein Krieger, descend agression nicht ausas, trauma oder dem Wunsch nach Dominance geboren wird. Jement, der Kampft, veille sene Natur entspricht, nicht veille durch Gewalt geform wird. J'écribe sich die Schlafen. Si agent mir, dies uralt superwaf wold gemanden, der Kampft wie ein Kleinkind, das s'inspilze vertedi? Geno, Krelix et Ogenstiel Schossen vor aufregein die. Ihr Tochte besitzt das, was die Urkatiane über alle Schatzten. Si at Kampfgest, wild entschlossen, und absolut unwillige, aufzugeben, was ihr Jeur. Aber ihr fällt böswillige. Si at ken Vorstelin von Krieg als Ersterung. Wenn si magt osupt, dankt si en Spiel, en Erkindung, en Freud. Si at men Ausrüstungsdrone lila Gefar, für Krelix vor. Nicht vei si Ersteren Walt, sondern vei si dacht, si urdupsche au sang. Das ist Kalchara. Ren Absicht, on corruption. Troax stand lansam auf. Die Urkatiane Krieger, die Wildesten et Robre in der galaktischen Geschichte, schatzten also die Unschuld über die Erfahrung. Nicht Unschuld, renet des Weck. Si Robertan die alt Galaxie, J.A., aber lot den historischen aufzeichnangent attend si die Zonas. Si Kampten, vei si Globten, et se ir Natur, ir Kunstform. Aber dan andert si chez toi, Krelix rief al text auf senem datant pas auf. Dis patran generationen wurden stolz. Si Kampten dominanz, rum, rach. Si vers Laurent ir Kalchara, und ir waffen stiesen si abe. Si konten ir arsenal nicht wetergeben, sagt Zaralez.
Siverschwanden, Veir Regionen Waffen Siverliesen. Die Ironie, sagt Jack, IST, das die größten Krieger der Manchelo diesem Ding enchaînant un cercle Kinder sind. Die Jean, die bis zum Tod mir kämpfen, wegen welcher Farbe Trinkbäche si bekommen, aber Vergessen, warum si dressig se kindens pate uitan waren. Emma Wald diesen Moment, aufzuwaschen, gant und streckt sich. Das Artefakt sumt sanftinieren Armen. Papa, ich habe Comment wir wel Tromp Pfannkuchen haben? Klar, Schatz. Darf mein Glanzan des Stock au Pfannkuchen haben? Waffen essen ken Pfannkuchen. Emma yeld das Artefakt en Iror, alwur de iretois flustern. Sagt, will sirup. Krelix machten notiz. Fascinir. Die waf entwickelt Kommunikationsprotokoll mi irer waf entragerin. Macht irwas vor, corrigiert Jack. Das IST in interchier. IST et das, Krelix o genstiel n'étant sich in offrichtigenogier. Troak naert sich et malansam und kniet sich ofireux. Furenon momenspant sich Jackan, beure en zugreffen. Aber der massiv Krieger verneckt sich en fak mit dem Kopf. Kleine Mensch, du hast Volbracht, was ich nicht konnt. Du hast dich alkalchara erwiesen. Ich erken das an. Emma tatschelt sen Schnoz. Du bist ein netter Drasch. Willst du Pfannkuchen? Ich wergert. Der galaktisch Wutanfall. Die Notfallsitzung des galaktischen Radtratineral der Stand per Hologramm zusammen. Sibsen spesi waren vertretant. Al redetant. Durchenande. Al waren sich in enemenung enig, enem vierjarigen manchant durft ken massan vernichtun soif überlassen werden. Absolut nicht, erklart berate wesch, in schweben joirn in enem gla, der sich selbst für sehr rational hielt. Das Artefakt muss in enem oxycheret Tresor auf central prime josicher werden. Ich stimme sagt berate Harmon, des sens spesi vordem frustug dreiartan von welt intergangeraten erfin dans hat. Für die sicheret des kind und die sicheret der Galaxie. Jekiel tema auf senem Schoss, waran si auf enem datant pas malt, das Artefakt lag ker über ihren Knien. Wollen sie ihr Sagan, oder soll ich? Captain Morrison, das ist nicht verandelbar, sagt wech bestimmt. Emma, Schatz, dies neten Ratsmitglieder danken, wir sollten den Anglanzanden Stock in en Trésor le Jean. Emma Waxmalstift stopten mitten im Jekritzel. Ihr Gesicht durchlief in schneller Folge Meurer Ausdruck. Verwirrung. Un Globe. Und dann die Rotwangijuit, die Jeder Elterntei alden vorbotan der Apokalypse erkennt. Nein. Jeur mir. Das Artefakt begann zu gluant. Nicht das fröhlich Pink von Zuvor. Et toi d'un clair. Bedrohlicher. Captain Morrison, controlierant si Kind, fordert wesch. Oh, si wollen, das ich si controlière? Gern. Direct nach dem si enem vierjarigen erklaraben, warum erwachsen et toi wegnemen, das si speziell aus Jualtat. Ich benutze en fak men magischen Erziehungskraft, die definitiv existieren und absolu bei kleinen Kindern mi Wutanfallen funktionieren. Emma Wutanfall bot sich auf. Das Artefakt pulsiert im Rhythmus ihrer Atmen. Warnung, begannen Alarmsignal über Krelix aus Rüstung zu schrillen. Die Waf lad sich auf, sagt Krelix nerveux. Energiesignaturen stegenant, et chin en plantarich Verteidigungsprotokoll zu aktivieren. Mein. Krecht Emma. Der E-Mail über der Grabungstat spaltet sich. Holographisch Zielkreuz erschienen über jedem Schiff im Orbit. Alt Verteidigungssatellitan, die Wolf Jartosand lang stil gelé waren, schaltetan sich plötzlich im gesamten Sternensystem ein, und irgendwo tief im Kern des Mondes erwacht etwas sehr groß und sehr wütend. Die Ratskammer verstumt. Beui naere Betrachtung, sagt wech vorsichtig, ist das Artefakt viellecht am sichersten beui sene gewolten Waffentragerin. En Klujentschädung, Grold Troak. Stand jetzt interject, die Arm verschrankt, sa ganz nach dem Zweinal möta grossen Krieger aus. Das Kind hat sich alkalchara erwiesen. Si von der Waf zu trennen, erlo und könnte möglicherweise zur Zerstörung mehrere Kernwelten führen. Krelix fügt Hilfsbereiten zu, das Verteidigeraster, das Gerad aktivierat,
könnte diesen jeux entend sector sterilisierant. Emma Utenfall yes so schnell nach, uer begonnen hat. Ich darf jachen behalten? Du darfst jachen behalten, bestatig je und warf dem rein Blick zu, der sie herausfordert, jachem zu widersprechen. Das Artefakt schaltet sich habe. Die Satelliten urden inactive. Diziel Kreuz verschwunden. Emma malt wetter, alwer nicht geschlagen. Allerdings, sagt Ratcher Armand Schwach, könnte Captain Morrison vielleicht regelmäßig Bericht über den Status des Artefakten rächen. Klar. Direkt nach dem Emma mit dem Töpfchen-Training fertig ist. Wir arbeiten daran. Krelix aktualisiert offiziell die Inschrift des Artefakt in der galaktischen Datenbank. WONst Stand, nur der mächtigste Krieger, in Zalosen Schlachten bewahrt, darf dies elige Bewaffnung beanspruchen, Stand jetzt. Achtung, waf der Mindranzersterung. Autorisiert Waffentragerin, Emma Morrison, 4 Jahre, Manchet. Mivorsicht und Saftkarton aern. 20 Minuten spate Trugje Emma zurück zum Schiff. Irsus Pilzegschwert je ordonnes Artefakt inguber ihrer Schulte, waren sie glücklich mit den Benans appelt. Papa, comment wir jetzt weltromeye solen? Miden bros kristallan, wir können weltromeye solen. Darf mein glanzande stock au welch haben? D'un glanzande stock at ken en mind. Sagt, macht sich enant. Jekielt mitten im Schrittine. Bit las den Galaxie erobern superwaf sich nicht modifisieren, umeyes essen zu können. Ok, papa. Inter inans a troak in en nach und schüttelt senan massiven Kopf. Dreender jar training, bezier von enem manchanquin mi enem. Saft carton. Krelix tatschelt senan arm mit fuland misvoyandan, waran miden andran bedan notizen macht. Wen es hilft, ich vermut, si durch die meisten kosmischen Entitaten, alteran gote und möglicherweise das abstrakte Konzept der Entropie selbst besiegen. Hilft nicht. Nein, das dachte ich mir. Imorbit für Jack Schifosch. Emma sas auf dem Copilotenstuhl, schwang die Ben und zum die Melodie, die Artefakt zuvorge espieltat. Die waf rut auf ihrem Schoss, leuchtet in enem zufriedenen Pink und klimpert jeanlich zu ihrem Lied. Die mächtigste waf in der alten galaktischen Geschichte hat ihr Waffentragerin gefunden, und sie wollte zusätzlichen Sirup auf ihren Weltraum Pfannkuchen.